Null Null Schneider, Null Null Schneider, Schneider Null Schneider, Null Null Schneider, Schneider Der Kommissar Schneider ist gut Der Kommissar Schneider ist gut Von Bülheim an der Rohre, von dieser Dicke, von dieser Soll-Triffo-Band Soll, Soll, diese Band mit dem Klo im Namen da irgendwie, Dixi-Dixi-Band Ich weiß ja auch nicht, ist ja irgendwie albern, oder? Ganz schön albern Eine Band mit dem Klo im Namen drin Muss man sich mal vorstellen, da fahren die auf die Autobahn Sechs Mann im Auto mit einer Flasche Bier in der Hand Und hinten am Anhänger ein Dixi-Klo Da haben die das Dach abgeschnitten, da sitzt einer drin, hat so Augen, aber nicht vom Fahrtwind Es ist der Schlagzeuger Das siebte Rad am Wagen Meistens soll er sitzen dabei hinten drin Ist aber ganz froh Ja, ich möchte mal Ich möchte mal meine Kollegen hier gerade vorstellen Ja, der Mann, der immer ganz besondere Seiten aufzieht Ganz besondere Seiten werden aufgezogen Bei Christoph Gottwald am Kontrabass Ja, dille Seiten, dicke Seiten Ist alles mit bei ganz schön lang Er spielt ein sehr großes Instrument Das Ziel von Christoph ist es einmal so groß zu werden Wie sein eigenes Instrument Das muss man erst was schaffen Ja, muss sich in die Mitte kaputt hauen, ne? Mit zack und ab das Ding Na ja, ne Nimmst du ein Stühlchen, ne? Genau so Ja, dann haben wir am Schlagzeug Den Frank Müller Unser ältestes Bandmitglied Er ist eigentlich im Altersheim groß geworden Ich glaube, man sieht es ihm auch an Er kann weder sehen noch richtig hören Ich glaube, hören kann er gar nicht Er ist Schlagzeug, ja Aber er guckt uns von den Lippen ab Aber hat er eben schon ganz gut gemacht, ne? Glaube ich Ja, ich glaube, die haben heute Nacht im Altersheim Vergessen vom Tropf zu nehmen Ja, unser Frank Ja, Popank Frank Popank Ich glaube, wir spielen lieber noch ein Liedchen Bevor wir mit dummes Zeug schwätzen, ne? Wollen wir das machen? Noch ein Liedchen? Wollt ihr noch ein Liedchen haben? Noch ein Liedchen? Ok